Das ist hier Vaters Lieblingsschokolade, der Tatra 813. Für mich persönlich gibt es keinen besseren LKW zum Rumspielen. Weltweit nichts Vergleichbares. Leider werden diese Fahrzeuge nicht mehr gebaut. Durch Wegfall der Blöcke sind den Tatra-Werken die Hauptabnehmer weggefallen. Für die zivile Wirtschaft sind die Tatras zu unwirtschaftlich. Und so wird eine ganze Fahrzeuggattung Cruderstar Konstruktionsprinzipien leider aussterben. Ich war vor 2 Jahren in den Tatra-Werken gewesen, da waren sie auf Kurzarbeit, da sind auf dem Hauptmontageband 10 LKW-Chassis in verschiedenen Fertigzuständen gewesen. In der Motorenbau in der Halle, da waren 3 Seelen unterwegs, haben da einen Motor zusammengebaut, man hätte heulen können. Furchtbar, grausam. Den Tatra zeichnet aus seit den 20er Jahren der Zentralrohrrahmen mit der Einzelradaufhängung, den Pendelachsen. In dem Fall hier bei dem Tatra 813 sind ja nochmal in den Radnaben Planetengetriebe drin zur Untersetzung und den Antriebsstrang zu entlasten, damit der Wagen die hohe Zugleistung abbringen kann. Eingesetzt werden die Wagen, wurden sie üblicherweise als Zugmaschine für Panzertransport, das heißt Tiefladeanhänger, P50-80 hinten dran, mit einer zulässigen Nutzlast von über 70 Tonnen, wie gesagt 100 Tonnen Gesamtanhängelast. Man sieht das schon an der Anhängerkupplung, vorne, hinten, mit diesen geschliffenen Bolzen, das ist eine Liga für sich. Da passt eigentlich auch nur Tatra und Tatra zusammen, auch mit den Schleppstangen, auch mit den Anhängern, die Tiefladeanhängern. Das ist leider nicht kompatibel. Der Wagen hat eine Reifendruckregelanlage, das heißt, man hat dann Fahrerplatz und einen Hebel, 8 Ventile für jedes Rad 1, wo ich den Luftdruck senken kann, wenn ich in moderiges Gelände oder sandiges Gelände reinfahre und während der Fahrt die Reifen wieder aufpumpen kann, beziehungsweise wenn Räder beschädigt sind durch Beschuss oder man hat sich was eingefahren, kann man das entsprechende Ventil aufdrehen und während der Fahrt das Rad nachpumpen. Ich selber habe es geschafft, mir hier draußen auf dem Truppübungsplatz einen Schwellennagel einzufahren, habe einen daumengroßen Dreiangel gehabt in der Karkasse, Schlauch natürlich auch völlig zerfleddert durch diesen Nagel und bin mit Bremsdruck und mit prallem Rad wieder nach Hause gekommen. Also das schafft der Zweizylinder-Kompressor. Der Wagen, der hat fast 18 Liter Hubraum, 12 Zylinder, luftgekühlt. Üblicherweise 4-Stoffmotore, das heißt, man kann sie zur Not außer mit Diesel auch mit Benzin, Kerosin, Motorenöl oder die Mischung von solchen Dingen betreiben. Alles, was unter der Gewalteinwendung brennt, würde den Wagen noch vorwärts treiben. Er hat ein Getriebe mit 5 Grundgängen synchronisiert, das erleichtert das Schalten ungemein. Dazu ein elektropneumatische Splitgetriebe, wo ich die Gänge halbieren kann. Damit habe ich dann immer, auch wenn ich einen schweren Anhänger dran habe, einen optimalen Zugkraftanschluss beim Schalten. Die Kupplung, die geht sehr leicht bei dem Wagen, die geht auch sehr weich. Das ist eine 3-Scheiben-Kupplung, sodass, wenn man im Gebirge unterwegs ist, ein Panzer hinten am Haken hat, hier ohne Zeitverzug den Gang wechseln kann, sodass es vorwärts geht. Andere Wagen, die rollen dann runter, der Gliederzug verkrüppelt sich und dann muss man die Scheiße mit einem Leierpanzer über den Hügel ziehen. Ja. Das Fahrerhaus ist hermetisierbar, der ist also auch für das, was in Mitteleuropa geplant war, mit dem Kriegsschauplatz hier, solange wir die Blöcke hatten, also auch für den Kernwaffeneinsatz geeignet. Hinterm Fahrerhaus ist ein Kasten, in dem ist eine Filterventilations- und eine Lüfteranlage. Und da wird, solange wie das Fahrerhaus nicht beschädigt ist, der Besatzung gefilterte Luft zugeführt. Wenn das Fahrerhaus beschädigt ist, an der Fahrerhausdecke hängt diese Schläuche rum, kann man die an seiner Gasmaske anschließen und kriegt die Blätter unterstützt die reinigte Luft zugeführt, was auch eine wesentliche Arbeitserleichterung ist. Ja. Es ist ein elektrischer Heizkörper drin, hinten in dieser Anlage, wenn man im Winter oder unter arktischen Bedingungen unterwegs ist mit dem Fahrzeug, dass eigentlich die Gasmaske anspielt, dass man auch angewärmte Luft ansaugen kann. Dafür gibt es auf der Beifahrerseite einen Stufenschalter, wo man die Anzahl der Personen einstellen kann, die sich im Fahrerhaus befinden. Er hat eine Seilwinde mit einer der kräftigsten Seilwinden, die ein LKW hat, im direkten Zug 20 Tonnen, wenn das Seil ganz abgetrommelt ist, Seillänge 105 Meter. Er hat eine Wartanlage, das heißt alle ölführenden Getriebe. Das fängt an bei den Radnabengetrieben, das geht über die Differentiale. In dem Sinne hat er keine Differentiale, er hat Kegeltriebe in den Achsen. Die Achsen sind in der Draufsicht versetzt. Um ein paar Zentimeter sind die Räder auf der einen Seite weiter vorne als auf der anderen Seite. Und in dem Zentralrohrrahmen sind die eigentlichen Planetengetriebe als Differentiale.
Er hat also 8 Planetengetriebe in den Radnaben, er hat 7 Planetengetriebe in den Zentralrohrrahmen als Differentiale pro Achse zwischen den Achsen und einen Planetenschnellgang für den für Straßenfahrt. Das macht 16 Planetengetriebe und entspricht, sage ich mal, für die Überkapazitäten der tschechischen Maschinenbauindustrie in Massen diese Planetengetriebe herstellen zu können. Der Rahmen selber ist Titanstahlrahmen. Ich habe mal ein Schnittmodell gesehen, ich war erschüttert, wie dünnwandig eigentlich das Zentralrohr ist. Und ich habe immer überlegt, wie stellen die das her? Ist das nahtlos gezogenes Rohr oder so? Ist das alles nicht. Ich habe mir das in den Tatra-Werken angeguckt. Die haben ein eigenes Kraftwerk da, eine Schmiede, eine Gießerei und so weiter und so fort. Es fängt an mit einem Stahlklumpen, der wird glühend gemacht, da wird ein Dorn durchgetrieben und dann wird das Rohr ausgewalzt. Auf dem Band, wo die Chassis dann nochmal geäxt wurden, damit sie wirklich ölfrei sind vor der Grundierung, hat man dann auf dem Stahlrohr so eine Maserung gesehen, so ähnlich wie Baumrinde. So, und damit ist mir das völlig klar, so ein Tatra kann nicht durchbrechen. Alles Mythen und Legenden, mir hat mal ein Regulierer erzählt, auf dem Klitzer Acker wäre ein Tankwagen durchgebrochen, völliger Quatsch. Unmöglich, geht gar nicht, unzerstörbar das Auto. Der Motor hat eine rollengelagerte Kurbelwelle, das fing im Zweiten Weltkrieg an, sich durchzusetzen, bei Militärfahrzeugen, auch bei Flugzeugen, weil diese Motoren hervorragende Notlaufeigenschaften haben, wenn sie beschädigt sind, wenn der Öldruck weg ist oder Öl ja nicht mehr da ist, dann kommt man immerhin noch ein paar Kilometer, bevor die Lager fressen. Ja, damit wäre eigentlich alles gesagt, Tankinhalt 560 Liter. Wenn ich mit meinem unterwegs bin hier, dann rechne ich immer so überschlägig mit dem Tanken vorher 1 Liter die Minute. Plane ich mir so ein, das muss ich mitnehmen, damit ich wieder nach Hause komme. Gut, danke dir. Die sind alle durstig. So, jetzt kommen noch ein paar Fahrzeuge. Die Maus. 1 Kilometer? Nee, 100 Meter waren die gewesen. Ich dachte, da war so viel. Da war die Sache. Tschüss. Jetzt von da her. Da, ja. Jo, das Ami. Jetzt kommen wir hier zur Schwermetallfraktion. Der junge Mann mit der Handgranate in der Hand, der da vorne weggelaufen ist, der ist dafür da, sollte bei dem Fahrer das Fahrvergnügen durchbrennen, damit man stoppen kann. Das ist eine MDK-2M, Nebengewicht so in Richtung 30 Tonnen. Fahrgestell ist vom Panzer T54. Der Motor ist derselbe von 12 wie im T54, ein bisschen in der Leistung gedrosselt. 425 PS aus 40 Liter Hubraum. Bei dem Motor selber haben wir auch lange überlegt, auch damals schon bei der NVA, obwohl es mich nicht angeht, wo haben die Russen eigentlich den Motor her? Weil das ist so ein schickes Ding. Er ist 4-Ventiler, das hatte der Motor also auch schon im T34, doppelte Nockenwellen oben, Königswellen, total verspielte Motorenbauart, Aluminiumgehäuse und so weiter und so fort, ist also niemals auf der Mist gewachsen. Heute wissen wir, das ist ein französischer Flugzeugmotor aus der Zwischenkriegszeit, aus Ende der 20er, Anfang der 30er Jahre.
für die die Sowjetunion damals die Lizenz genommen hat. Und die Sowjetunion verfügt über Erdöl, jede Menge Erdöl, im Gegensatz zu Deutschland. Bei uns hat man hier auf Benzinfahrzeuge gesetzt, weil wir vor 1939 schon 75% des gesamten Kraftstoffs aus Kohlesynthese gemacht haben, in Ölen zum Beispiel, im Chemiedreieck unten. Und der wenige Diesel, der verfügbar war, der wurde halt für die Marine gebraucht, was aus dem Erdöl gewonnen wurde, aus den rumänischen Erdölfeldern. Die Sowjetunion jedenfalls hat Öl in unglaublichen Mengen. Jetzt ist bei den Verfahrenen, bei der Raffinerie, fällt Diesel an. Und zwar mehr Diesel, als sie damals gebrauchen konnten. Also haben sie Entwicklungsaufträge vergeben an deutsche Firmen, Henschel zum Beispiel für Diesellokomotiven, die Schräz, dann Sulzer für Diesellokomotiven, wollten ihre Bomber und Flugzeuge mit Dieselmotoren ausrüsten. Wie gesagt, die Marine konnte den ganzen Diesel ja nicht verbrauchen. Und am Ende auch der Panzer. Das ist der Grund, warum ein Teil der russischen Panzer Dieselmotoren hat. Den anderen Grund gibt es nicht. Dass die weniger brennen oder so, das ist alles Quatsch. Die MDK-2M, davon hatte die FVA weit über 100 Stück im Bestand. Das ist ein Fahrzeug zum Stellungsbau. Das Hauptarbeitsorgan befindet sich hinten, dieses Schleuderrad. Das kann hydraulisch nach hinten abgeklappt werden. Das Fahrzeug fährt an, hebt eine Grube aus beim weiteren Vorwärtsfahrt. Wenn er mehrfach durchfährt, wird die entsprechend tiefer, sodass man schnell Stellung gebaut hat für Fahrzeuge, Kampfpanzer. Vorne das Schild, das ist eigentlich nicht zum Planieren, also man kann damit nicht so gut arbeiten wie mit einer Planierhaube. Das ist dann eher wieder, um Stellungen zu schieben oder auch um Stellungen zuzuschieben. Es gab noch andere Abarten mit dem Schleuderrad hinten quer, das ist dann ein WTM, also längs das Schleuderrad. Damit werden Schützengräben ausgehoben. Es gab eine Variante mit einem Kran hinten drauf und vorne einem richtigen Planierschild. Das ist eine Patch M, die ist eine Tatsache für Planierarbeit. 425 PS hatte ich gesagt. Der Verbrauch im Gelände, der durfte sich dann auch so um die 300 Liter bewegen, je nachdem wie man mit Gasfuß umgeht. Planetenlenkgetriebe hat das Fahrzeug, das heißt, wenn man den Lenkhebel nach hinten zieht, wird erstmal eine Kette untersetzt, sodass er eine andere Drehzahl hat wie die andere, sodass der Wagen mit dem Bogen fährt. Wenn man den Lenkhebel weiterzieht, wird die Kette ausgekuppelt, sodass sie nicht mehr angetrieben wird. Die andere treibt dann nur noch, wird der Bogen enger und wenn man den ganz nach hinten durchzieht, wird die Kette gebremst, dass sie steht und dann kann der Wagen sich mit sich selbst drehen auf der Stelle. Gut, danke Svenny.